verehrte kunden ich präsentiere ihnen hier unseren golf 7 1.6 tdi winter und sommerreifen auf alufelgen scheinwerfer reinigungsanlage park distance control vorne und hinten der wagen ist aus erster hand unfallfrei lückenlos checkheft gepflegt beim vw vertragshändler er verfügt über ein dsg also automatikgetriebe großes navigationssystem mit farbdisplay mittel am lehne vorne und hinten wir werfen auch mal einen blick in den kofferraum er hat einen doppelten ladeboden skidurch reiche laderaum rollo und trennnetz gerne können sie uns anrufen und einen termin zur probefahrt vereinbaren vielen dank